Und Beuys Werk braucht Beuys gar nicht. Zum Glück. Es ist eigenständig und überlebt. Beuys ist tot, das Werk lebt. Und das ist eine wahnsinnig wichtige Erkenntnis. Lass uns an den Urtieren erstmal vorbeigehen und direkt auf die Tierfrau hier zusteuern, die eine unglaubliche Sogwirkung ausübt, wenn man direkt auf sie zuläuft. Tiere spielen bei Beuys eine große Rolle und Tiere spielen natürlich auch bei dir in deinem Werk eine große Rolle. Beuys ist, glaube ich, der Bienenstaat, könnte man sagen. Bei dir ist es der Ameisenstaat. Warum sind Tiere für dich so faszinierend, auch in Verbindung mit dem Werk von Joseph Beuys? Wir sind ja Tiere. Der Mensch ist ein Tier in erster Hinsicht. Und das Tier in uns ist ja immer Kunst. Und das Tier in uns ist das Kind in uns. Und das müssen wir auch wieder nach vorne bringen. Und auch diese Skulpturen sind ja sehr kindlich gemacht. Und Beuys hat das Verhältnis von Tier und Kunst offengelegt. Er hat zum Teil falsche Rückschlüsse gezogen, aber auch richtige. Nicht? Und Tiere sind halt Liebe. Und Tiere stellen sich der Kunst niemals in den Weg. Das können die gar nicht. Und dieses Tier in uns, was sich der Kunst nicht in den Weg stellt, das muss wieder zum Vorschein gebracht werden. Tiere sind wie Kinder. Die sind ohne Ideologie, ohne Religion. Sie haben gar keinen Staat. Sie haben einen Bienenstaat, aber der organisiert sich anders als der Menschenstaat. Ja, das ist wie ein Zepter, wie eine Maske, wie ein Schutzzepter, wie so ein Zeichen des Schutzes, dass wir uns schützen müssen vor schlimmen Dingen oder auch vor der Realität oder vor zu viel Politik oder vor Religion. Wir müssen uns auch schützen. Ja, es geht hier um Spiritualität, aber Spiritualität darf halt nur mit Kunst gefüllt werden und nicht mit Religion. Also das darf man nicht verwechseln. Und das sind ja auch keine Reliquien, sondern Objekte der Liebe, der Kunst, das Spielzeug. Ja, man sieht hier zum Beispiel die Urtiere. Das ist, soweit ich es weiß, ummantelndes Werkzeug mit Lehm oder Erde. Und das ist die Frage, was ist stärker? Die Zivilisation oder die Natur? Und natürlich ist die Natur stärker, weil die wird auch die Werkzeuge zersetzen. Ja, und die Werkzeuge sind ja von uns geschaffen worden, von Menschen, aber die Erde ist noch stärker. Staub ist stärker als Zivilisation. Und das ist auch gut so. Wir müssen Respekt haben vor der Natur, indem wir begreifen, dass sie uns nicht braucht. Ja? Und wir leben leider in Welten, wo wir die Natur wieder so abhängig machen oder abhängig gemacht haben und uns wundern, dass es uns dann auch schlecht geht. Also wir müssen die Unabhängigkeit der Natur feiern. Sie braucht mich nicht. Ja? Sie wird mich überleben. Ist doch super. Beuys hat das übrigens getan, denke ich. Also jenseits von dem, was er als soziale Plastik bezeichnet, glaube ich, sind diese Tierkörper, das sind ja gar keine Tierkörper. Wir haben gedacht, das ist wie ein Mumin zum Beispiel, was hier rumliegt, wie so ein Stofftier, gerade dieses Urtier. Warum gerade die Urtiere so wichtig sind? Ich glaube, auch das Prähistorische ist auch in deiner Arbeit sehr wichtig, weil es eben überdauert, ja, weil es am längsten anhält. Absolut. Ich bin davon überzeugt, dass der Urknall eine künstlerische Begebenheit war, ein Kunstereignis, nicht ein göttliches Ereignis, sondern ein Kunstereignis. Da war so viel Druck angesammelt, dass er passieren musste. Und dann sind die Tiere und die Menschen und die Erde und die Vulkane und auch die Götter entstanden, aber durch Kunst. Und das ist auch eine Referenz und eine Liebeserklärung an Kunst, nicht? An die Mumins, an die Stofftiere, die man als Kind hat, den Umgang mit Tieren, auch Zoos und so weiter. Natürlich sind da Domestizierungen am Start, aber wenn das mit Liebe gemacht wird, ist das in Ordnung. Wir müssen die Dinge mit Liebe machen. Und diese Skulpturen sind mit Liebe gemacht worden und mit der Hand. Ja, das erkennt man ja, die Hand und das Herz. Und das gehört dazu und das sieht man ja auch. Also es gibt kaum einen anderen Künstler, der so genial mit Material umgegangen ist wie Beuys. Ja, wahnsinnig. Ne? Der hätte mal mit Politik auch so manchen sollen. Ja, er hat zu sehr an Politik geglaubt. Und Kunst ist kein Glaubensbekenntnis, sondern es ist metabolische Gewissheit, dass die Kunst stärker ist als alles andere. Die Kunst steht über den Dingen. Es gibt ein Verhältnis von Kunst und Politik, nämlich dass die Kunst stärker ist. Ja? Und dass die Politik gehen muss und auch vergeht, aber die Kunst bleibt. Das ist wie mit Religion. Religion hat ein Zeitfenster, Kunst nicht. Kunst hat es vor dem Menschen gegeben, wird es auch nach dem Menschen geben. Auch das, wir müssen auch in der Kunst die Kunst ins Zentrum der Kunst stellen und nicht den Menschen. Der Mensch ist nur ein Thema.
der Kunst, genauso wie Tiere oder Wärme und Kälte oder Filz, das sind Materialien. Aber die Kunst steht da drüber, nicht der Mensch. Der Mensch ist nur ein ganz kleiner Teil der Kunst. Und dahin müssen wir kommen. Also dafür bin ich auch Beuys dankbar. Der hat den Weg frei gemacht für Gedanken dieser Art. Ne? Er kommt aus den 60er, 70ern, 50ern. Da waren noch Gurus am Start. Die brauchen wir nicht. Tiere haben keine Gurus. Die haben zwar Chefs, die werden aber nicht gewählt. Ja, Kunst und Demokratie hat auch sehr wenig miteinander zu tun, wenn nicht überhaupt gar nichts. Ja, Kunst hat nämlich nichts mit von Menschen erfundenen Regierungsformen zu tun. Ein Bienenstaat, der entwickelt sich, die Biene kommt, ja, die entsteht, die wird aber nicht gewählt. Ja, wir müssen das wissen. Was ich wählen kann, ist immer Durchschnitt. Und Kunst ist niemals Durchschnitt. Kunst steht über den Dingen. Kann man den Unterschied zwischen dir und Beuys festmachen am Bienenstaat und einem Ameisenstaat? Du bezeichnest dich ja selber als die Ameise der Kunst. Wo ist der Unterschied zwischen dem Beuysschen Bienenstaat und dem Mesischen Ameisenstaat? Wir können als Künstler nur Ameisen sein. Wir sind niemals die Bienenkönigin. Wir sind auch nicht die Ameisenkönigin oder der Ameisenkönig. Also das ist eine Rolle, die kann der Mensch gar nicht einnehmen. Also Gurus brauchen wir nicht und Mitläufer auch nicht. Und Beuys war noch in einem Zeitalter unterwegs, wo der Guru gefordert wurde. Lehrer, Schüler ist okay, aber bitte nicht als Guru. Also ein Künstler darf nicht einem anderen das Leben abnehmen. Ja? Also mitmachen ist falsch, machen ist richtig. Also in der Kunst gilt es nicht, hier mitzumachen, sondern es selber zu machen, nach Hause zu gehen und selber diese Skulpturen zu formen. Und da hat Beuys zu viel die Leute animieren wollen. Ich sage immer nur, geh nach Hause, mach dein Ding. Ja? Und Beuys war leider doch am Ende des Tages jemand, der gesagt hat, mach mein Ding. Und das finde ich langweilig. Das ist auch überholt. Also das war in der Zeit okay, aber das brauchen wir nicht mehr. Du hast jetzt mehrmals Guru gesagt, provokante These, war Beuys einfach die Bienenkönigin selber in diesem Bienenstaat? Ist er dieses Zentrum? Dem Beuys wurde halt zu oft gesagt, dass er die Bienenkönigin ist. Und es gab zu viele Jünger von Beuys, die natürlich auch alles gefärbt haben. Man muss diese Entfärbung praktizieren, um ihn wieder klar zu machen. Man muss diese Farbe, die die Jünger auf ihn raufgelegt haben, abnehmen, damit man den echten, totalen Beuys kennenlernt. Es gibt halt diejenigen, die den Beuys verherrlicht haben. Das funktioniert nicht. Und die wahnsinnig enttäuscht waren. Das geht auch nicht. Wir müssen neutral mit Beuys umgehen und das erkennen, was er gemacht hat. Ja, und das hat alles eine unglaubliche Kraft, auch ohne ihn. Ja, die Performance waren alle super. Der Typ war super, der sah geil aus, der hatte eine wunderbare Uniform, der hatte ein unfassbares Charisma, der Typ. Aber er hat in einer falschen Zeit gelebt. Wenn er heute da wäre, würde er auch das Gurutum absolut ablehnen. Wenn ich hier schon das Wachspferd sehe, können wir auch kurz drüber sprechen. Ja. Das ist auch wieder so ein Unterschied zwischen dem Schimmel auf der Bühne und dem Pony. Ich habe mal gesagt, wir könnten ja in deinem Studio auch mal was mit dem Schimmel machen. Und du hast sofort gesagt, nee, lass uns lieber einen Pony nehmen. Warum Pony? Wir müssen die liebevolle Kinderform von etwas nehmen. Also das Kindliche in uns ist Kunst. Nicht das griesgrämige, verbitterte, degenerierte. Beuys hat so viel gelacht. Das ist so toll, wenn man den lachen sieht und wie der sich gegeben hat. Natürlich war der wahnsinnig charismatisch und deshalb ist er in die Guru-Rolle gerutscht worden. Ja? Und wir müssen ihn davon befreien, um wieder ganz liebevoll darüber zu reden. Er war ein fantastischer Künstler, der einfach alles gegeben hat. Bis zum letzten Atemzug. Und er hat verstanden, dass Kunst stark ist. Er hat aber dann wieder Fehler gemacht, indem er eine Partei mitgegründet hat, was auch immer das bedeutet. Das tut man nicht. Ja, also eine Partei hat mit Kunst nichts zu tun. Er hat zwischendurch das evolutionäre Prinzip natürlich entdeckt. Also ich kann mich an ein Statement hier erinnern in der Ausstellung Evolution statt Revolution. Das könnte ja 1:1 Jonathan Mese sein. Warum ist die Evolution wichtiger als die Revolution in der Kunst? Die Revolution ist immer nur ein Punkt auf dem Zeitstrahl. Die Evolution ist der Zeitstrahl. Ja, das, was evolutionär passiert, wird überleben und wird auch den Punkt mitreißen. Revolutionen machen nur Ideologen. Ja? Auch das revolutionäre Gedankengut kommt aus ideologischen Vorstellungen. Nur, leider. Und die Evolution braucht keine Revolution. Wir brauchen auch keinerlei Revolutionäre mehr. Wir haben die Schnauze voll, weil wir denen immer folgen müssen. Ja, dann werden wir Mitläufer von diesen Revolutionären oder Revolutionärinnen. Aber das hat keinen Sinn. Das ist ausgereizt, das ist tot, das funktioniert nicht. Wir müssen
für uns selbst stehen, einstehen, selbst, nicht für unser Ich, das ist schon ideologisch verbrämt. Wir müssen für das Selbst eintreten, was uns ausmacht. Und wir können alle spielen und wir können alle Künstler sein, in dem Sinne, Beuys hat da völlig recht. Du musst in dem Lebensbereich, in dem du unterwegs bist, mit Liebe agieren. Dann machst du Kunst. Du kannst einen Bus mit Liebe fahren, du kannst alles machen, nur nicht Politiker werden. Weil Politik ist ein ideologischer Beruf. Das geht nicht. Und hier, nichts hier ist politisch. Das kannst du politisch aufheizen, das braucht man aber nicht. Na, sag kurz noch was zu Joseph Beuys und der Ökologiebewegung. Wir leben in Zeiten des Klimawandels, viele Dinge ereignen sich. Könntest du auch ein Anhänger der Ökologiebewegung werden? Würdest du auf die Barrikaden gehen, um die Natur jetzt zu schützen, um dich für die Natur zu engagieren? Wie könnte sowas aussehen? Ich bin kein Mitläufer und ich werde mich niemals einer Bewegung anschließen. Niemals demonstrieren gehen, niemals mit anderen mich vergruppieren. Ich werde niemals Hordentrieb, Herdentrieb oder Gruppenzwang an mir abspielen lassen. Ich bin kein Ideologe und wir müssen auch über uns selbst lachen. Das ist ganz entscheidend. Also man muss Humor haben und keine Verbitterung bitte. Also verbittert werden wir die Welt nicht retten. Es gibt übrigens auch in der Beuysschen Tierwelt keinen Herdentrieb. Ja, es sind immer nur einzelne Tiere. Das ist die Hirschkuh, das ist die Hasenfrau, das ist die Tierfrau, mit der wir angefangen haben. Aber es gibt nie eine Herde, komischerweise fällt mir ein. Selbst diese Urtiere sind ja ein versprengtes Konglomerat, könnte man sagen. Also im Werk selber finde ich den Herdentrieb nicht so stark wie jetzt vielleicht in der Theorie bei Joseph Beuys. Absolut. Ja, dieser große Organismus, den sehe ich hier nicht so stark vertreten in den Tierarbeiten, wie jetzt vielleicht in der plastischen Theorie von Joseph Beuys. Richtig, die Ableitungen, die er dann zum Teil gezogen hat aus diesen Skulpturen, sind halt nicht ganz richtig. Also wir kommen auch einzeln auf die Welt. Ja? Wir sind Einzelgänger, Einzelkämpfer, einzelne Figuren. Und wir verlieren Kraft, wenn wir uns vergruppieren und mit Masse unterwegs sind. Das denken die Ideologen natürlich anders. Die denken, je mehr man ist, desto stärker. Nein, je vereinzelter du bist und je mehr du für dich stehen kannst, umso stärker bist du. Ich habe am Anfang von dem Sog von der Figur gesprochen. Ja. Vielleicht zum Schluss noch eine Frage. Das Werk von Joseph Beuys braucht, glaube ich, Joseph Beuys als Fluchtpunkt. Braucht das Werk von Jonathan Mese auch Jonathan Mese als Fluchtpunkt? Mein Werk braucht mich überhaupt nicht. Und ich flüchte vor der Realität und vor Ideologie. Ich bin auch der Ideologienjäger. Und Beuys Werk braucht Beuys gar nicht. Zum Glück. Es ist eigenständig und überlebt. Beuys ist tot, das Werk lebt. Und das ist eine wahnsinnig wichtige Erkenntnis. Wir sind nämlich nur Feenstaub. Und wir vergehen und das Neue kommt. Und das ist geil. Und deshalb glaube ich auch nicht an Gott, weil ich bin nicht wichtig genug.